Einfach nur episch. Es ist wunderbar. Es ist keine Menschenseele hier. Ein falscher Schritt, nicht in der Spur. Und du sinkst bis zum Knie oder bis zur Hüfte ein. Hallo Leute, herzlich willkommen zu einem neuen Vlog bei TrekFit Manuel. Heute geht es zu der ersten versprochenen Berg-Challenge. Ich zeige euch ganz kurz, wo es hingeht. Heute geht es für uns auf die Mutspitze. Hinter dem Baum versteckt. Aber das Wetter ist ein absoluter Traum. Ich zeige euch ganz kurz meine Ausrüstung, die ich mitnehme. Denn es liegt noch einiges an Schnee auf der Spitze. Ich hoffe, ich kann sie erreichen. Deswegen erste Ausrüstung, wichtigste Ausrüstungsstück sind die Steigeisen. Dann natürlich ein paar Gadgets, Messerchen, Sonnencreme. Ich hoffe, wir brauchen keine Taschenlampe, Wechselgewand, Verpflegung, easy cheesy. 2 Brötchen mit Rohschinken, Banane und meine Lieblingskekse. Die habe ich dem Sohn meiner Freundin gestohlen. Und natürlich zu trinken. Und heute werden wir meine DJI Mini 3 Pro testen. Ich hoffe auf dem Gipfelkreuz. Ich filme das Ganze mit meiner GoPro Hero 12. Top-Kamera, ich bin sehr zufrieden. Top-Action-Kamera, aber ich benutze sie auch zum Vloggen. Und packen wir das Zeug zusammen, ab ins Auto, dann mit der Seilbahn auf die Muthöfe und dann machen wir einen Speed-Hike und versuchen so schnell wie möglich den Gipfel zu erreichen. Angekommen bei der Seilbahn. Jetzt habe ich schon gesehen, sind einige Touristen schon hier. Vielleicht werde ich nicht allein auf dem Gipfel sein, aber trotzdem, ich glaube, ich bin der Einzige, der den Gipfel erreicht. So, wir haben noch ein bisschen Hochnebel. Ich hoffe, der verzieht sich bald mal, aber eigentlich ist das Panorama hier schon wunderschön von der Seilbahn. Gasthof Hochmut, dort drüben, 1400 Meter über dem Meer und jetzt geht's los. Und ich nehme euch natürlich mit. Ziel sind nicht die Sponsorseen, wäre auch wunderschön, aber ist unerreichbar, momentan noch zumindest. Und jetzt geht's ab in die Höhe. Also die Karte zeigt es jetzt. Wir befinden uns gerade hier bei der Bergstation. Dann geht's rüber, gehen wir auf den Mutkopf und von Mutkopf direkt auf die Mutspitze. 2295 Höhenmeter. Dann wird es hier zu den Sponsorseen gehen. Ja, auch wunderschön, aber ein anderes Mal machen wir das bestimmt. Ich zeige euch kurz noch, hier geht es direkt hoch und hier wäre das Finchgau, Seitental und dort werden wir auch noch einige coole Wanderungen absolvieren. Gut, das erste steilere Stück haben wir absolviert. Hier gibt es eine wunderschöne Aussichtsplattform. Das rundum Panorama kennt ihr schon. Das Coole hierbei ist, wir haben die komplette Aufschlüsselung des gesamten Berggebietes rundum. Spieler, Föhraner Joch ist leider im Nebel noch verhüllt, aber wunderschön. Hier kennt man sich mal aus, welche Berge wir eigentlich haben. Man lernt ein bisschen zu schätzen, wie schön wir es eigentlich haben. Das Hasenöhrl, da will ich mit euch auch noch hin. Natürlich Zielspitze und Schwarzwand. Und überall natürlich gibt es gute Restaurants. Ein bisschen Schnee liegt auch noch. Und genau diese Woche geht eigentlich die Tourismussaison hier im Meraner Raum los. Deswegen nutze ich noch diese Chance. Aber ganz wichtig, eines ist zu sagen, man ist nirgends auf der Welt vor diesem Sticker safe.
nicht hier, aber waren sie schon mal in Baden-Württemberg. Ich finde das marketingmäßig einfach nur genial. Jetzt geht es weiter für mich. Los geht's. Und jetzt geht es Richtung Mutkopf. Das sieht man hier ganz entfernt. Ist nicht mehr steil und dann geht es direkt hoch auf die Mutspitze. Man sieht hierbei, dass die Tourismussaison noch nicht losgegangen ist bei uns hier. Dass noch der Wanderweg mit umgefallenen Bäumen bedeckt ist. Aber das wird sicher in den nächsten Tagen alles sauber gemacht, alles perfekt gemacht. Und wenn ihr das Video im Sommer anschaut, dann werdet ihr nicht wie ich lang angezogen, sondern einfach nur kurze Hosen, kurzes Leibchen, Sonne genießen, auf den Gipfel hoch und dann zu den Berghütten. Ein gutes Gulasch mit Knödel essen. So soll Wandern sein. Was wir jetzt machen, ist hier einfach ein Speedhike und geben ein bisschen Gas, um schöne Bilder zu sehen. Ein gutes Training auch zu absolvieren für mich. In den schattigen Teilen haben wir noch ein bisschen Schnee. Ich hoffe, oben am Gipfel haben wir nur wenig Schnee oder gut zusammengetretenen Schnee. Vor einem Monat circa habe ich es versucht, auch auf die Mutspitze zu kommen, wurde von einem Windsturm gestoppt. Könnt ihr das Video gerne anschauen, kurz. Das Video ist auf Englisch, aber wir versuchen es zu übersetzen. Aber das war eine richtige Grenzerfahrung. Ich hoffe, heute kann ich mit der Drohne am Gipfel auch gut filmen, denn es wurde auch wieder starker Wind gemeldet. Aber wir lassen sie auf jeden Fall steigen. Das schafft die Drohne schon. Also jetzt befinde ich mich hier beim Tal. Wenn eine Lawine runtergeht, dann geht sie hier runter. Es ist einiges an Schnee heuer dazugekommen. Heuer war eine gute Saison hier im Winter. Deswegen hat es viel geschneit und natürlich, wenn es wärmer wird oder windstark ist, kommt das alles zu Tal. Und wie hier schön beschrieben auch auf den Schildern, das ist das Weittal, Lawinenrinne und dadurch geweitetes Tal. Ich kann mir vorstellen, früher hat es hier ganz schön gerattert und einige Lawinen sind hier zu Tal gerauscht. Der Name kommt nicht von ungefähr. Weiter geht's. Also wir sind jetzt auf einem guten Punkt. Hier steht Mutspitze, 1 Stunde 50. Schafft man ihm weniger, wenn man gut bei Gang ist. Jetzt geht es hier zum Mutkopf hoch. Schönes Bergrestaurant zu pausieren auf dem Weg dorthin. Und ich werde eine Kleinigkeit essen und trinken. Und dann geht es schon weiter. Hier ist auch alles schon bereit. Terrasse schön geräumt. Hier sitzen im Sommer die ganze Terrasse komplett gefüllt mit Tischen draußen. Gute Einkehrmöglichkeit. Und ja, wir haben schon ein schönes Stückchen an Höhe geschafft. Aber für uns ist nicht Stopp hier, denn wir müssen noch da hoch. Und das täuscht sicher in der Kamera, wie steil das eigentlich noch ist und wie lang das noch ist. Da liegt extrem viel Schnee. Es beruhigt mich schon, dass ich nicht der einzige bin, der hier hoch ist. Hier sind schöne Fußspuren. Schauen wie weit. Ich hoffe bis ganz an den Gipfel. Das wäre sehr angenehm für mich. Leute, ihr könnt euch nicht vorstellen, wie warm es ist. Die Sonne knallt runter. Jetzt sind wir auf 1800 Höhenmeter. Auf 2290 geht es ja hoch. Also haben wir noch ein bisschen was. Aber es ist extrem warm. Endlich kommt der Frühling voll auch in den Bergen. Und das wird einfach nur episch. Vergesst nicht, den Kanal zu liken,
das Video zu teilen und den Kanal zu abonnieren, aber aktiviert die Glocke, wenn ihr mehr von diesen Traumvideos wollt sehen, diesen Traumpanorama. Einfach nur episch, es ist wunderbar, es ist keine Menschenseele hier. Hier kann man zu sich selbst finden. Und Energie tanken. Hier ist die Abzweigung. Hier wird es zum Tiroler Kreuz rübergehen, zur Hochmutseilbahn und zu den Sponsorseen rechts, zur Bockerhütte Oberkaser, und wir gehen aber nach links direkten Weg hoch zur Mutspitze. Das einzige Fragezeichen, das ich habe, ist ja ein bisschen wegen der Lawinengefahr. Aber es ist sehr stabil, das Gelände momentan. Aber wenn eine Gefahr droht, dann werde ich natürlich früh genug abbrechen. Momentan brauche ich auch noch keine Steighilfe, keine Steigeisen. Also läuft. Die Schneemenge wird jetzt mehr. Hier sieht man das Gitter, das einem beim Aufstieg helfen sollte, ist komplett bedeckt. Ich weiß nicht, ob ihr es seht, wie viele Schneebretter eigentlich losgegangen sind. Es ist einfach viel zu warm aber ja, unbezahlbar. Ich wiederhole mich, ich weiß, aber ich bin momentan ein bisschen baff. Und wenn man nur seinen Atem hört, ich weiß nicht, ob ihr diesen Moment kennt, vielleicht kommt ihr von der Stadt, geht mal raus in die Berge und hört nur mal euren Atem, euren Puls. Genießt das im Nichtsein. Ich weiß, ich rede jetzt auch in die Kamera, aber das ist für euch. Aber hört mal 10 Sekunden. Einfach zu. Wann habt ihr das letzte Mal gemacht? Ohne Handy, ohne gar nichts, einfach nur im Nichtsein. Und einen Platz finden, wo man auch keine Geräusche hört. Für mich geht es weiter, 1900 Höhenmeter sind wir, also 300 noch to go. Kleines nächstes Update, wir sind jetzt auf dem Grat, hier geht es noch hoch und dann hier ist die Mutspitze. Es sind Leute zumindest bis auf diesen Gipfel hochgegangen, aber nur um euch zu zeigen, hier ist schon ein Schneebrett losgegangen. Das ist ein Hang, wo, wenn es mich nicht ganz täuscht, immer die Paragleiter starten und dann über den Dächern vom Meran rumkreisen. Der Wind hat aufgefrischt, die Temperatur ist auch gefallen. 2075 Höhenmeter sind wir und ja, ich werde eine Kleinigkeit trinken und weiter geht's. Also Leute, ich und dieser Berg, wir haben unsere Rechnung offen. Ich bin gerade auf gutem Weg gewesen und es ist ein Schneebrett vor mir weggebrochen. Ich weiß nicht, ob man es überhaupt sieht. Und ich traue mich nicht. Ich habe 3 Kinder ganz auf die Spitze hoch. Es ist einfach momentan zu lawinengefährlich. Und wer es noch nicht weiß, ich war schon mal unter einer Lawine vor über 10 Jahren. Aber ich werde jetzt meine Drohne vorbereiten und dann versuchen, bis auf den Gipfel hoch zu fliegen, um dort ein paar coole Aufnahmen zu machen. Es soll einfach nicht oder noch nicht sein. Alle guten Dinge sind 3, heißt es ja immer so schön. Ich hoffe, man sieht im Video, wie steil es eigentlich ist. Normalerweise gehen hier sieht man es gut, alles kehren hoch, aber der direkte Weg ist der bessere, denn sonst sinkt man bis zum Knie ein. Aber ja, eben.
Man darf den Berg nie unterschätzen, auch wenn ich es jetzt nicht geschafft habe, habe ich kein schlechtes Gewissen. Ein Fehler hier oben, überhaupt wenn man alleine unterwegs ist, und ja, du wirst im Frühjahr oder später, einen Monat später gefunden, oder man sucht dich irgendwo. Das muss nicht sein. Deswegen bleibt realistisch, wenn ihr Berg geht, nehmt ordentliche Ausrüstung mit. Das ist der Tipp, den ich euch geben kann. Jetzt langsam löst sich der Hochnebel auch auf. Und man sieht hier schon hinten auch die anderen Berge. Ich könnte hier ebenso, ich habe jetzt die lange Jacke an, weil ich lang gestanden bin, aber auch mit kurzen Ärmeln stehen. Es ist einfach unglaublich warm und das macht es eben so gefährlich beim Schnee. Ein falscher Schritt, nicht in der Spur, und du sinkst bis zum Knie oder bis zur Hüfte ein. Und dann jedes Mal da rauskämpfen ist eine richtige Herausforderung. Aber das Schlimmste habe ich bald geschafft. An der Talstation habe ich, oder an der Bergstation habe ich gesehen, dass eine Hütte schon offen hat. Vielleicht können wir ein Bierchen trinken. Vielleicht haben wir diese Zeit. Hey Leute, jetzt bin ich wieder hier beim Weittal in der Lawinenrinne. Jetzt seht ihr mal den Unterschied zu heute Vormittag. Halt bis vor 2 Stunden, wie viel Wasser jetzt runterkommt. Jetzt haben wir einen richtigen Schmelzwasserfluss. Ich glaube, unten im Talkessel haben wir weit über 20 Grad. Ein Traum. Ich bin zwar spät dran, aber werde jetzt trotzdem hier beim Steineck, gute Speisekarte, auch ein kleines Bierchen mir gönnen. So lässt man sich quasi. Zum Wohl. Forst natürlich. Ich muss abgeben, weil ich wieder mal dabei ist, ungefähr. Gut Leute, würde ich sagen, beenden wir das Video. Ich bin fix und foxy. Bier kick ganz gut ein. Hier noch ein kleiner letzter Blick über die Berge. Schafe. Idyllischer wieso kannst du es, glaube ich, nicht haben. Oben noch Schnee. Und unten der traumhafte Frühling im Meraner Talkessel. Wir sehen uns beim nächsten Mal. Ja, nicht vergessen, liken, kommentieren und abonnieren. Ciao Leute.